So, schaut mal. Ein Happen für dich. Nochmal ein Happen für dich. Genau. Nochmal ein Happen für dich. Lecker. Ja, das sind Snack Fries. Snackfritten. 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 Die sind lecker. Nicht so wie die schmalen, die wir hier haben auch. Ja, du hast ja auch noch gesehen, dass die original aussehen wie Fritten. Nochmal. Oh, sehr schnell. Du bist ja schnell beim Essen, ja. Sind gut, ne? Ja, einmal abgebissen. Schon am Schlafen, wa? Ja. Moment. Stellst du die hin? Kannst du nehmen? Dann habe ich hier noch Spekulatius. Genau, der ist für dich. Bitteschön. Und einer ist für mich. Schlimm. Ja, warte, komm. Du musst wissen, was man noch ein bisschen machen kann an der Sache. Ja. Denk mal ruhig mal aus. Ja. Warte mal, ich mache mal ein bisschen sauber. Da hängen ein paar Krümel. Das ist schon selber gut. Die hängen hier überall so ein bisschen. Oh, in den Haaren. Ja, mei.
Krümelmonster. Krümelmonster. Krümelmonster.